Orchester. Been Achso. visited by another treasure goblin. Help your team defeat it. Lauf! Kleiner Tanz, los! Tanz, du kleiner Wicht. Ja. Oh, schade, kein Schatzgoblin-Portal. Wow. Wo soll ich hin? Ey, nicht alleine hier, ne? Was soll das? Einer auf jeden Fall oben, einer unten. Ich gehe oben lieber. Was ist das für ein Skin, Engin? Elite-Skin. Was? Ist doch bestimmt wieder irgendwas gekauftes. Ist doch so eine Nee, Rich ist der Bitch. Elite-Skin diesmal. Das ist der Moradin. Ah ne, das ist ja Quamo. Achso, ja. Bei Johanna. Ich wollte schon gerade sagen, hä? Zwei in der Mitte. Ja, den normalen Skin, den kann man sich nochmal für echt Geld kaufen. Der sieht 1:1 aus. Oh, Spinnen. Monk ist hier oben. Und Illidan, hau ab da, Chris. Bleib mal lieber ein bisschen hinten. Illidan ist hier nicht mehr oben erstmal. Ich bleib mal auf Vorsicht. einer Sebo drauf. Pass mal auf, das wird ihn so richtig abfacken. Pass mal auf. Ich zeig das, Engin. Okay, okay. Soll ich mal lieber Mitte Fast switchen? gestorben. War Eli dann gerade oben bei euch? Ja. Nein. Ja, ist aber runter. Ja, sag das bitte an. Ich bin nämlich fast Hab ich gestorben. doch gesagt. Nee. Doch. Illidan kommt wieder hoch, ne? Auf jeden Fall ist er nicht mehr hier in der Mitte. Wo ist denn Engin jetzt hin? Und kurz hoch, kann man helfen. Steht wieder unter. Das ist Soki schon, ne? Ja, der wird wahrscheinlich oben bei euch da im Gebüsch hocken. Ja, lass ihn ruhig. Das bleibt auch hängen. The first shrine will be active Oh, hier soon. Wir nehmen auch die eine Wave mit, bitte. So. Yourselves heroes. Illidan war bei mir, geht gerade runter zum Schrein. Wir kommen jetzt hier. It is done. Activate the shrine. Blitzemann ist bei mir. Wir sind noch drei von hier. And the Punisher will be ours. Wir müssen ja raus irgendwie. Wo ist denn der Healer? Achso. Doch, jetzt viel gebaut. Passt auf, ne? Wir werden es wahrscheinlich nicht kriegen. Wollen wir den da rechts noch? Versuchen zu kommen. So, auf Illidan. Die haben die Minions an sich und. Warte. Wir können connecten. Bin da. Ich muss zurück. Ne? Illidan muss raus. Ah, ne, ist ja cool. Wir sind ziemlich low bei den Dann ja. Tanks. Wir müssen raus. Der Text. Ist da, ne? Was? Ich muss raus. Du bist nochmal drin. So, ich gehe mal zurück Müssen die jetzt. alle rein. Die sind auch low. Ich hol Brunnen. Ich muss porten, ich habe den Mund schon geused. Mal Brunnen hier. Ist da nehmen wir vielleicht nochmal? Über den Heiler. Nein, nein, nein. Mach Illidan. Macht irgendwas. Nice. Zurück. Um die Viecher einfach. Mach mal hier eine AE rein. Kann die. Hab ich gerade nicht. Krieg die nicht so schnell weg. Da kommt da der Tank. Ja? Der. Einfach weitermachen. Ja, krieg ich. Nice, nice, sehr schön. Weg. So. Ich port nochmal komplett. Gleich mit Ich durchlaufen. gehe mal nach ganz oben. We Ich have geh mal nach ganz summoned oben. an arcane Punisher. Chris, bleib mal kurz hier. Illidan ist Mitte. Da geht's schon los. Schmeiß mal da was rein. Mach dir die Mauer kaputt. Pass auf, Illidan kommt von oben. Denke ich mal. Ja, da ist er. Our Punisher has fallen before the Okay, jetzt kannst du weggehen, Chris. Okay, wir haben ein Talent-Lead mit Keltas, das ist gut. The crusade calls. Olli, leichtes Lager unten. Mhm. Over here. Komm. Einer. Geh mal unten, pass auf, vielleicht. War das mit Mitte? Was haben wir da? Nur Illidan, aber er ist schon wieder zurück ein Stück. Mit Abator auf dem Kopf. Ich habe oben nur den Heal hier. Ja, dazu können wir Stamm ein bisschen. Anub unten mit Nasebu. Choose a Ja, target. okay.
Lidan ist oben bei mir. Weg ist. Hast du Brunnenkuss? Weggesprungen. Lidan kommt jetzt, glaube ich, wieder runter. Mitte. Hast du deinen Heal noch? Nee, nee, jetzt muss jetzt weg. Nein, ich brauch mich nicht. A shrine is gathering power, heroes. Bisschen abfacken. Okay. Sterblicher. Dann? Hast du die? Jungs Defeat runter. the shrine's guardians and let loose the Punisher upon our foe. Von oben. Oh, Anob. Sind alle hier? Lidan auf mir. Vorsicht. Feuerraden. Ist dann Illy? Monk. Na, sie- Jetzt kommen wir zurück. Spinne. Schabe. Guck mal, Brunnen. Ich Ich muss auch zum Brunnen. Dann drin. Ich will mal kurz in. Genau, bei deren Tank ist tot. Ich glaube nicht, dass sie... Oder? Doch? Ich hab 300 Schaden. Muss mal gegen die Kali austesten oder so und dann das Ziel. A mortar Machen wir da Punisher oben. joins the high heavens in battle. Auf jemand runter, damit wir Level 10 First kriegen. Also ich jetzt Komm, nicht spring hoch, runter? du Wichser. Ja, ich geh mal runter. Dann. Ja, saugt unten. Crusade calls. Ist dann Illy? Not enough. Vorsicht, Hat Jungs, jemand da die ist Mune dieser geskillt? Die dann kommt runter jetzt zu mir. Oben habe ich gar keinen. sollten mit Our Keep Punisher has trotzdem been mal eine Erfolg. defeated. Ich kann nur noch einmal stunnen. Geh raus. Ja. Komm runter. Alter, wie Illy dann Komm von oben hier nochmal, falls die hinterherlaufen. Ja, ich lock's ein bisschen, wenn du willst. Ja, ich bin oben, komplett oben, ne? Ja, ach komm. Der ist aber auch Ja, down das gegangen. ist er. That worked out. Pass auf, oben ist auch keiner, ne? Ja, schnell unser Schweres. Ich geh runter. Hilft mir irgendwer mit dem Schweren? Ich Ja, komme. Christian dann. Ja, ich krieg ja. Es gibt hier Leute, die reden einfach nicht. Ja, weil er pisst ist. Ja, ich geh Top Lane. Ich geh Mitte. Gibt doch Leute, die sind taub. Over here. Nein, du bist einfach Hä? da will ich Was? vorher geflamed haben. Nee, ich hab doch gerade geredet, bevor man mich... Mach du mal. Oh, ich hab Mach hier du die... mal. Mach du mal oben mit. Ich gehe runter zu Olli, falls sie noch lebt. Nee, eingesponnen. Kann ich dich retten? Ich glaube nicht, ich komme zu spät. Halbe Zeit noch. Ah jo, ich kann dich retten. Komm auch mal runter. Oh, okay. Lol. Liedern so. Der geht unten lang. Ja. Mit Juden holen wir uns jetzt hier. Das sind zwei, guck mal. Ich komme nicht mehr hinterher. Doch. Was ist das denn? Warum bist du nicht aufgemountet? Ja, weil der Laufen ist cooler. Block ihn. Anoop, schön. Moment. Ja, das sind Ja, laufen. jetzt Geht gestorben. einer mit, ne? Schreien oben, okay. Oben, ja, lass oben sofort Wir sind hin. einer mehr. Ja, Wenn das guck mal. kommt. Oh, guck mal. Ja, lass an. Claim the shrine. Show its guardians your Ich saug noch einmal resolve. unten zu Ende, dann komme ich auch. Yes. Guck mal hier. Die kommen. Schild. Mach die Ulti. My friend. Bin gleich da. Dann wird er auch gleich reinjumpen, bestimmt. Ist dann mal hier der Monk. Schön. Basis, okay. Eingesponnen. Gib meinen Death raus. Ist dann hier nochmal Monk. Ne, Anacebo.
Pass auf. Lass oben machen, lass oben machen. Ja. Dass die jetzt Ich hab wieder noch kommen. Bubble. So Chris hat es doch schon. Ja. Können wir jetzt eigentlich damit pushen, oder? Mit Push. Ich will nochmal auf den Kurz an Grund. den Grund. Punisher has joined us in battle, mortals. Kriegen wir auf jeden Fall das Kibo. Okay, er macht ernst. Vieh, ey. What the fuck? Ist da ein Noob? Bin noch Monk. Resun. Fuck, der ist mal mitgekommen. Ja, Alles geht da. Weil Eli hat Ulti gezogen. Okay. Stun ihn nochmal. Schön. Oh, komm. Sorry, komm auf. Pass auf, alle. Wir können ja hier weg. Wir haben ja nichts mehr zu holen. Schwere von denen? Lass doch hier die erste. Ja, können wir auch machen. Ja, lass lieber das Schwere. Guck, dass wir. Punisher has fallen Das ist im Trouble. the demon's forces. Stromstrahl, Eli. So. Da vielleicht wieder ein Stun jetzt. Nicht rauf, nicht rauf. Pass auf. Ist immer noch ein Trouble, Chris. Ja. Ich glänze die mal. Hau ab. Ich bin so zu mich. Nice. Schön. Ich hab vielleicht einen Resun, wenn ich dran komme. Nee. Ach, komm. Lol. Hyperrun. Muss raus. Was ist denn? Okay, ja. War ich zu greedy. Mein Bett. Raus, komplett raus. Nicht mehr raus. Müsstet ihr Ja, sogar lass rein zurück. theoretisch nicht mehr. Aber okay. Ja, ich bin komplett umig. Ja gut, okay. Ja, komm, wir machen hier die Dreierbande da unten. Porte hier. Vorsicht, Jungs, die Porte, ne? Einer Was? unten, die Riesenwave da. Wo ist denn der Heiler? Ich Porte! Bear my master's name. Ja. Her monster before her. Someday, apprentice, Die machen wir schon eine leichte. Ich will die machen. and she will find me again. Wie mach mal scheiß Seite? We all have Oh, jetzt habe ich zwei die sterben jetzt wieder. Krieg das leichte nicht. Dann kommen Ja, wir sollte eigentlich auch nur einer runter. Pass auf, Chris. Illidan kommt runter. Kann ich dann? Ja? Was ist denn los? Ist Schrumpfstrahl ihn? Komm, wir spielen heute nochmal CS. Gathers within a shrine. Nee, das war. Das war geplant, Er, ja. er hatte noch seinen zweiten Jump. Achso, und du hast schon in die Zukunft geguckt. Ja, Kamo ist Ja. so In dem Fall Wissenschaftler, tatsächlich. der berechnet die Lauf- und Sprungbahn, ja. Nee, den gerade vorhin habe ich einfach Erfahrung, aber bei dem dachte ich jetzt wirklich. Ja, stimmt schon. Bei Illidan ist das so eine Sache. Er hat ja 2 Jumps. Oder gleich mal hier dieses Kack. Nee, noch hat er nicht den Fall. Wenn kein Gewinn möglich ist. Ich hab Bubble übrigens getötet. The shrine. Do not let our Das ist richtig knapp. Punisher's power. Raus da. Wir können ja töten. Machen wir. Das ist eigentlich ganz gut. Ich verfolge einfach ein bisschen hier. Was ist denn da unten los? Was dann hier? Kommt was raus. Chris, hier, unter Sommer. Schrumpfstrahl, Eli. Punisher Dran für Illi vielleicht, wenn on ich the drankomme. demon's forces. Ah, Muss Porten wieder. Hardcamp oder mit Pushen ein bisschen durchlaufen? mit. Okay. Muss ein bisschen mitpushen, ja. Ja. So, ich die Jolo-Mod. Und mit so einem Golem hier im Hintergrund. Ja, ist schon gut. Was? Geh schon mal zum Schweren. So, die Leute, hört ihr Christian nicht? Er redet die ganze Zeit. Have slain our Punisher. Sind irgendwo die Dingens weg? Lass oben hier machen, komm. Das ist doch schon angehauen hier. Ja. Angezählt. Sollen wir die Mule kaputt machen da hinten? Ja, einfach Damage. Die Mule weiß gar nicht, was los ist. Und da sind sie wieder. Oh, ich komme. guck mal, Riesentöter, wie er sich wundert. bad luck for you, friend. Dann lass mich ran! Oh, was ist denn hier los?
Shit, Zombie-Kacke. Zurück oder wollt ihr noch? Turm. Was? Ja, heißt zurück oder wir wollten noch? Naja. Turm. Ja. Ja. Jetzt zurück. Oder morgen? Kannst rausnehmen. Weil wir haben einen Fight. Mega. Ja, Wir haben Fight. ist auch da. Double Nasivi. Christo, wir haben Fight, aber ich mach lieber das Rad. Das zurück. Du, das ist schon. Er hat's doch gecallt, Leute. Also Ja, bitte. gut, stimmt auch. Hört doch mal genauer hin. Das ist doch alles schon eingeplant. Das ist Dann doch habe ich nichts egal. gesagt. Das ist doch vollkommen normal. Deren leichtes? Ja. Ja, alles. Da auch. Ja, ich geh mal zu Christen. Ist der alleine da? The shrine gathers power. Prepare to activate it. Wollen wir unten das Camp da Ja. machen? Das Flüchtlingscamp da? Da kommt Abatur. Ich glaube, der war hier im... Ich find's immer lustig, wenn ich diese Ärmchen. Das ist Immer ein geil hässlicher aus, Wurm. Hannes Ärmchen. Mhm. The shrine is ready. Go and claim the Punisher's power for the high heavens. Guck mal da oben so, ich täusche an. So, Mitte. Guck mal da. Hat noch eine Stunts? Punisher joins us Ich in hab battle. mich bereit. Abgemountet? Eli dann. Go, Eli. Ist geschrumpft halt. Dann. Wir können auf alles gehen hier. Nice. Pass auf, mit dem Groß. Achso, ich stand. Und das Ding haut da richtig gut rein. Das merkt man gar nicht, wenn man den selber spielt. Ja. Ich wollte gerade sagen, ey, du stirbst einfach nach Ey, ich habe jetzt mal richtig Hyperon 2.0 geskillt. Mal sehen, was passiert. Ich kenne das selber noch nicht so. Ich glaube, die haben schon innerlich aufgegeben. Nee, da kommt der Flitzemann hier. Der da Flitzemann, der gibt nicht auf. Der Mister, ich lauf gegen den Wind. Ja, Maximale EP. wichtig. Nebenbei gucke ich Das jetzt geht's los. hört auf mich. 2.0. 2 Punkte eigentlich. Oh, nicht. Extra Raketen. Ist da eine Not? Stromstrahl. Bin im Kokon. Ich hol dich raus, Chris. Nur für dich. Komm einfach aus Fort. Ich kann ihn nicht gegenheilen. Lass mal zurückgehen. Ey, was ist mit Styler schon wieder los, Mann? Was ist denn mit dieser verdammten Legende schon wieder los? My thanks to you. Meinst du, was ist mit Jim los? Ah, wer ist dieser Jim? Hey Jim, mach Hacker aus. Keiner checkt, dass das dein Ding jetzt ist. Er ist so behindert. Du Chris, 28. Ich bin Rang 23. Ich bin Rang 23. Ich muss noch ein Game Komisch. machen, dann Und auch haben wir 23. schon. Warum? Ach, Quamo auch. Hä, Quammo? Herr Chris, warum bist du Was? 28? Wieso ist Quammo 23? 4 Punkte für Dann ihn. bin ich 23. Dann bin ich 27. Ja, aber warum bist du 28, wenn die anderen alle 23 sind? Dreimal das raten. So, mach jetzt noch mal ein Game, ja, ne?